Dein Opa hat 40 Jahre in seiner Werkstatt verbracht und dabei Tricks gelernt, die sie dir in keiner Baumschule beibringen. Während du bei YouTube nach Anleitungen suchst, hätte er das Problem schon dreimal gelöst. Mit einem Gummiband, einem alten Strumpf und der Weisheit von jemandem, der noch weiß, wie man Dinge repariert, statt sie wegzuwerfen. Also schnall dich an, denn diese 20 Werkstatttricks werden deine Art zu arbeiten komplett verändern. Trick Nummer 20 und wir fangen direkt stark an. Rustige Schrauben. Jeder kennt das Problem. Die Schraube sitzt fest, als hätte sie dort Wurzeln geschlagen. Du holst den Schraubendreher, drehst mit aller Kraft und nichts passiert. Außer vielleicht, dass du den Schraubenkopf ruinierst. Opas Lösung: Coca-Cola. Kein Witz, gieß ein bisschen Cola über die Schraube, lass es 10 Minuten einwirken und plötzlich dreht sich das Ding wie von selbst. Die Phosphorsäure in der Cola löst den Rost an. Funktioniert auch mit Essig, aber Cola hat Opa immer in der Garage stehen gehabt. Für die Schrauben. Natürlich. Trick Nummer 19: Nägel einschlagen, ohne dir die Finger zu zerschlagen. Kleine Nägel sind der Albtraum jedes Heimwerkers. Du hältst den Nagel fest, zielst mit dem Hammer und bäm, du triffst deinen Daumen statt dem Nagel. Opa hat einen einfachen Trick. Nimm einen Kamm. Einen normalen Kamm aus Plastik. Steck den Nagel zwischen die Zinken und jetzt hältst du den Kamm, nicht den Nagel. Hämmern. Nagel sitzt, Finger sind noch dran. Alternativ geht auch ein Stück Pappe oder eine Wäscheklammer. Aber der Kamm funktioniert am besten, weil du den Winkel perfekt einstellen kannst. Und der hier spart dir wahrscheinlich hunderte Euro. Abgenutzte Bohrer schärfen. Du hast einen Metallbohrer, der nicht mehr richtig schneidet. Die meisten Leute werfen den weg und kaufen einen neuen. Opa nicht. Er nimmt ein Stück Schleifpapier, legt es auf eine ebene Fläche und reibt die Spitze des Bohrers im richtigen Winkel darüber. Kreisende Bewegung, ein bisschen Druck, 1 Minute Arbeit. Der Bohrer ist wieder scharf. Natürlich gibt's auch spezielle Schärfgeräte. Aber wer hat schon sowas in der Garage? Schleifpapier hat jeder. Trick Nummer 17: Schrauben in hartem Holz. Buche, Eiche, alte Balken, das Zeug ist hart wie Beton. Du versuchst eine Schraube reinzudrehen und entweder bricht die Schraube ab oder das Holz reißt. Opas Geheimnis: Seife. Reib die Schraube vorher über ein Stück Seife. Die Seife wirkt wie Schmiermittel. Die Schraube gleitet ins Holz, als wäre es Butter. Kein Vorbohren nötig, kein Kraftaufwand, kein Frust. Funktioniert auch mit Kerzenwachs, aber Seife hat jeder im Haus. Trick Nummer 16 und der wird dir den Rücken retten. Schwere Möbel verschieben ohne Krankenschein. Du musst einen Schrank bewegen, der wiegt gefühlt 1 Tonne. Opa hätte nie versucht, das Ding anzuheben. Stattdessen nimmt er alte Teppichreste oder besser noch Filzgleiter. Einfach unter die Ecken schieben und plötzlich rutscht der Schrank über den Boden wie auf Eis. Noch besser, Butterbrotpapier unter die Möbelfüße. Klingt verrückt, funktioniert genial. Das Papier ist glatt genug zum Rutschen, aber nicht so glatt, dass dir das Möbelstück davonläuft. Trick Nummer 15: Messer schärfen ohne Schleifstein. Dein Küchenmesser ist so stumpf, dass du damit nicht mal mehr Butter schneiden könntest. Opa hatte selten einen Schleifstein griffbereit, aber er hatte immer eine Lösung. Die Unterseite einer Keramiktasse. Dreh die Tasse um, die raue Unterseite des Bodens ist leicht abrasiv. Zieh die Klinge in einem 20° Winkel darüber, ein paar Mal auf jeder Seite. Perfekt? Nein. Aber scharf genug für den Alltag? Absolut. Wenn du draußen bist und ein Messer schärfen musst, funktioniert auch ein flacher Stein. Hauptsache die Oberfläche ist härter als das Metall. Trick Nummer 14 und jetzt wird's clever. Schrauben und Muttern sortieren ohne Chaos. Jeder kennt das. Du hast eine Schublade voll mit Schrauben, Muttern, Unterlegscheiben, alles durcheinander. Du suchst ewig nach der richtigen Größe. Opa hat dafür Marmeladengläser benutzt. Schraub den Deckel unter ein Regalbrett, füll die Gläser mit sortierten Schrauben und schraub sie an die Deckel. Jetzt hängen die Gläser unter dem Regal. Du siehst sofort, was drin ist und es nimmt keinen Platz weg. Genial einfach. Kostet nichts, weil du die Gläser sowieso wegwerfen würdest. Trick Nummer 13: Festsitzende Schraubdeckel öffnen. Marmelade, Gurkenglas, Farbeimer, egal was, der Deckel will nicht auf. Du versuchst es mit roher Gewalt, ruinierst dir die Hände und das Ding bleibt zu. Opa nimmt ein Gummiband, wickelt es um den Deckel für mehr Grip und dreht. Geht immer noch nicht? Dann hält er den Deckel kurz unter heißes Wasser.
Das Metall dehnt sich aus und plötzlich geht's. Funktioniert zu 99%. Für den 1%, wo es nicht funktioniert hat, Opa einen Schraubstock. Aber so weit kommt's selten. Trick Nummer 12, perfekt für alle mit zu viel Werkzeug und zu wenig Ordnung. Bohrer organisieren mit einem Stück Styropor oder Schaumstoff. Schnapp dir eine alte Matratzenauflage oder Verpackungsmaterial. Leg es in deine Werkzeugkiste. Jetzt stichst du die Bohrer einfach rein. Sie stehen aufrecht, sortiert nach Größe und du findest sofort, was du brauchst. Kein Wühlen mehr in einem Haufen loser Bohrer. Sieht ordentlich aus und ist in 2 Minuten gemacht. Trick Nummer 11: kleine Teile beim Bohren nicht verlieren. Du bohrst ein Loch in die Wand und der ganze Staub und die Brocken fallen runter. Oder schlimmer, du musst über Kopf bohren und alles fällt dir ins Gesicht. Opa hat dafür einen Post-it-Zettel genommen. Falte ihn einmal in der Mitte, kleb ihn unter die Bohrstelle und er fängt den ganzen Dreck auf. Für Überkopfarbeiten: steck den Bohrer durch einen Plastikbecher, bevor du bohrst. Der Becher fängt alles auf. Kein Dreck im Auge, kein Staubsaugen hinterher. Trick Nummer 10. Und hier trennt sich die Spreu vom Weizen. Zack, der Kopf ist ab. Die Schraube steckt noch im Holz, aber du kommst nicht mehr ran. Die meisten Leute würden jetzt aufgeben. Opa nimmt eine Spitzzange oder eine Grippzange, packt den Rest der Schraube und dreht sie raus. Geht nicht, weil zu wenig rausguckt, dann bohrt er vorsichtig daneben. Erweitert das Loch ein bisschen, bis er mehr Griff hat. Notfalls bohrt er die ganze Schraube raus und setzt eine dickere ein. Problem gelöst. Trick Nummer 9: Wasserwaage ohne Wasserwaage. Du musst was gerade aufhängen, hast aber keine Wasserwaage dabei. Opa nimmt eine Plastikflasche, füllt sie halb mit Wasser, legt sie auf die Fläche und guckt, wo das Wasser steht. Ist es auf beiden Seiten gleich hoch? Perfekt. Steht es schief? Dann ist deine Fläche schief. Noch einfacher, nimm dein Smartphone. Es gibt hunderte kostenlose Wasserwagen-Apps, die den eingebauten Sensor nutzen. Aber Opa hatte natürlich kein Smartphone. Der hatte Wasser und gesunden Menschenverstand. Trick Nummer 8, und der rettet dir garantiert irgendwann den Tag. Abgebrochener Schlüssel im Schloss. Du steckst den Schlüssel ins Schloss, drehst und knack, er bricht ab. Die Hälfte steckt noch im Schloss. Schlüsseldienst kostet 150 € aufwärts. Opa nimmt eine kleine Säge oder eine Laubsäge, sägt 2 kleine Kerben in den abgebrochenen Schlüssel, der noch rausguckt, und zieht ihn mit einer Zange raus. Guckt gar nichts mehr raus. Dann nimmt er Sekundenkleber auf einem alten Schlüssel oder einem Stück Draht, klebt es an das abgebrochene Stück, wartet bis es fest ist und zieht. Funktioniert nicht immer, aber wenn's funktioniert, sparst du dir den Schlüsseldienst. Trick Nummer 7: Farbe aufbewahren ohne eintrocknen. Du streichst einen Raum, die Dose ist halb voll, du stellst sie in den Keller. 6 Monate später brauchst du die Farbe nochmal für Ausbesserungen. Du machst die Dose auf und oben ist eine dicke, eingetrocknete Haut. Die Farbe darunter ist auch schon halb fest. Opa hat 2 Tricks. Erstens, dreh die Dose um. Lagere sie kopfüber. So bildet sich die Haut am Boden, nicht an der Oberfläche. Zweitens, leg Frischhaltefolie direkt auf die Farbe, bevor du den Deckel drauf machst. Dann kommt keine Luft ran und nichts trocknet ein. Funktioniert jahrelang. Trick Nummer 6. Vias. Für alle, die schon mal versucht haben, ein Bild gerade aufzuhängen. Du hämmerst den Nagel rein, hängst das Bild auf, trittst zurück, es hängt schief. Du korrigierst, wieder schief, nur in die andere Richtung. Nach 10 Versuchen ist die Wand voller Löcher. Opa macht's anders. Zahnpasta. Dann drückst du das Bild an die Wand, genau da, wo es hängen soll. Die Zahnpasta macht einen Abdruck. Jetzt weißt du exakt, wo der Nagel hin muss. Ein Versuch, perfekt. Die Zahnpasta wischst du hinterher einfach ab. Trick Nummer 5. Mututsch, den sollte jeder kennen, der schon mal mit Klebeband gearbeitet hat. Das Ende vom Klebeband finden. Du hast eine Rolle Paketband oder Malerkrepp, suchst das Ende, findest es nicht, kratzt mit dem Fingernagel dran rum wie ein Idiot. Opa klebt am Ende immer eine kleine Büroklammer oder einen Zahnstocher dran, bevor er das Klebeband weglegt. Nächstes Mal siehst du sofort, wo es losgeht. Noch besser? Falte das Ende vom Klebeband einmal um, so dass es eine kleine Lasche bildet. Greifbar und du verschwendest nur einen halben Zentimeter Klebeband. Trick Nummer 4: Löcher in Fliesen. Bohren, ohne dass sie springen. Fliesen sind der Horror. Du setzt den Bohrer an, fängst an zu bohren und rums, ein Riss zieht sich durch die ganze Fliese. Opas Methode?
Kleb ein Stück Malerkrepp genau da drauf, wo du bohren willst. Das Klebeband verhindert, dass der Bohrer abrutscht, und es reduziert die Vibration, die die Fliese zum Springen bringt. Fang langsam an, niedriger Druck, lass den Bohrer die Arbeit machen. Und benutz einen Fliesenbohrer, nicht irgendeinen normalen Metallbohrer. Das macht den Unterschied zwischen einer heilen Fliese und einem neuen Badezimmer. Trick Nummer 3. Genial einfach, und du wirst dich fragen, warum dir das nicht früher eingefallen ist. Schrauben vorher magnetisieren. Du musst eine Schraube an einer schwer erreichbaren Stelle reindrehen. Über Kopf, hinter einem Schrank, egal wo. Die Schraube fällt dir ständig vom Schraubendreher, nervt wie Hölle. Opa reibt die Schraube vorher an einem Magneten. Jetzt ist sie leicht magnetisch und bleibt am Schraubendreher haften. Du kannst sie positionieren, ohne dass sie runterfällt. Funktioniert auch, wenn du den Schraubendreher selbst magnetisierst. Es gibt spezielle Magnetisierer zu kaufen, aber ein starker Kühlschrankmagnet tut's auch. Trick Nummer 2: Rohre und Rundungen perfekt markieren. Du musst ein Loch in ein Brett sägen für ein Rohr, das durchgehen soll. Du versuchst mit dem Bleistift drumrum zu malen, wird nie genau. Opa nimmt das Rohr, legt es aufs Brett und rollt es einmal ab, während er einen Bleistift dagegen hält. Der Bleistift zeichnet beim Abrollen einen perfekten Kreis in der exakten Größe vom Rohr. Sägen. Loch passt perfekt. Für größere Kreise oder schlag einen Nagel ein, nimm eine Schnur in der Länge vom Radius, bind einen Bleistift ans Ende und zieh den Kreis, Zirkel für Arme, aber funktioniert einwandfrei. Und jetzt Trick Nummer 1, der ultimative Opa-Trick. Und den hier solltest du dir merken. WD-40 und Panzertape lösen 90% aller Probleme. Klingt wie ein Witz, ist aber die Wahrheit. Opa hatte 2 Regeln. Wenn sich was bewegen soll, aber nicht bewegt, WD-4 nullte, wenn sich was bewegt, aber nicht bewegen soll, Panzertape. Das ist keine Übertreibung. Quietschende Tür, WD-4 nullte rostiges Scharnier, WD-4 nullte festsitzender Reißverschluss, ein bisschen WD-40 und der läuft wie neu. Gebrochener Gartenschlauch, Panzertape. Riss im Planschbecken, Panzertape. Autospiegel abgebrochen, Panzertape. Zumindest bis du in die Werkstatt kommst. Die beiden Sachen zusammen haben Opa wahrscheinlich tausende Reparaturen gerettet. Klar, es sind nicht immer die elegantesten Lösungen, aber sie funktionieren. Aber warte, es gibt noch einen Bonustrick, sozusagen Nummer 21, weil ich dich nicht hängen lassen will. Werkzeug, das rostet. Du lässt deinen Hammer, deine Zange, was auch immer, zu lange in der feuchten Garage liegen. Rost bildet sich. Die meisten würden das Werkzeug wegwerfen. Opa legt es in Cola über Nacht. Am nächsten Tag Stahlwolle drüber, Rost ist weg. Noch besser? Leg dein Werkzeug in eine Werkzeugkiste mit ein paar Stücken Kreide oder Silikagelpackung, die kleinen Beutel, die in neuen Schuhen sind. Die ziehen die Feuchtigkeit raus und dein Werkzeug rostet gar nicht erst. Hier ist die Sache. Opa hatte kein Internet. Er konnte nicht einfach bei YouTube nachgucken, wie man was macht. Er musste Probleme lösen mit dem, was er hatte. Und genau darum sind diese Tricks so genial. Sie kosten nichts oder fast nichts. Sie benutzen Sachen, die du sowieso im Haus hast. Und sie funktionieren, weil sie von Leuten entwickelt wurden, die tatsächlich gearbeitet haben, nicht nur theoretisiert. Die moderne Welt will dir für jedes Problem ein spezialisiertes Werkzeug verkaufen. Brauchst du eine Schraube raus? Hier, kauf dieses 50€ Spezialwerkzeug. Willst du ein Bild aufhängen? Eine Laserwasserwaage für 80€. Opa hätte gelacht. Er hätte das Problem mit einem Gummiband und etwas Logik gelöst und dabei nichts ausgegeben. Das ist nicht nur sparsam, das ist schlau. Weil wenn du weißt, wie du Probleme mit simplen Mitteln lösen kannst, bist du unabhängig. Du brauchst nicht für jede Kleinigkeit in den Baumarkt zu rennen. Du kannst improvisieren. Und Improvisation, das ist die wahre Handwerkskunst. Diese 20 Tricks plus der Bonus, die sind mehr als nur praktische Tipps. Sie sind eine Denkweise. Die Denkweise von jemandem, der nicht sofort aufgibt, wenn was schwierig wird. Der nicht sofort Geld rausschmeißt für neue Sachen, wenn die alten repariert werden können. Der versteht, dass die einfachste Lösung meistens die beste ist. Also, das nächste Mal, wenn du vor einem Problem in deiner Werkstatt oder Wohnung stehst, überleg dir, was würde Opa machen? Er würde wahrscheinlich nicht in Panik verfallen. Er würde sich umgucken, sehen, was verfügbar ist und eine Lösung finden, die funktioniert. Vielleicht nicht elegant, vielleicht nicht so, wie es im Lehrbuch steht, aber funktionierend. Und genau das ist der Punkt. Diese Tricks funktionieren. Punkt.
Du kannst sie heute ausprobieren mit Sachen, die du zu Hause hast. Kein teures Equipment nötig, keine Spezialausbildung, nur ein bisschen gesunder Menschenverstand und die Bereitschaft, es zu versuchen. Falls dir das Video gefallen hat und du mehr solche praktischen Tipps willst, dann abonnieren nicht vergessen. Es kommen noch mehr Videos mit Tricks, die dein Leben einfacher machen. Bis zum nächsten Mal und denk dran, WD-40 und Panzertape lösen fast alles.